Moin, keine Angst, es regnet nicht. Das, was so klingt, wie wenn die Gefränen, das ist ein Regenmacher oder ein Rainmaker. Das ist ein Musikinstrument, das diesen Klang nachmischt. Und so einem Rainmaker können wir ganz einfach daheim nachbauen. Was er dafür braucht, das sieht ihr jetzt. Für so einen Regenmacher zu machen, gibt es zwei verschiedene Möglichkeiten. Bei der ersten Möglichkeit brauchst du einen großen, stabilen Kartonsrohr. Da brauchst du auch Mehl und einen Hummer. Du kannst das Ganze aber auch als ein bisschen mehr einen kleinen Rohr machen, zum Beispiel von einer Küchenrolle. Dafür hältst du dann kleine Musterklammern. Da brauchen wir noch Pusch und ein Schere. Die zwei Versionen brauchen Reis für Bannen dran und Zeitung und Pappe für Papier-Mâché zu machen. Zum Schluss machen wir noch schönen Transparentpapier drüber für zu dekorieren. Ehe wir anfangen, den Regenmacher zu basteln, musst du echt verstehen, wie das funktioniert. Normalerweise hast du Reis oder Kerne Bannen dran und die rollen von einer Seite auf die andere. Für das nicht so sehr geschieht, sind Nägel oder kleine Spengelen dran, die sie abhalten auf ihrem Weg hier rauf. Dadurch klingt es so, wie wenn es gefrieren. Bei dem grössten Kartonsrohr schlagen wir dafür Nägel dran. Du brauchst dafür relativ viel Nägel und die dürfen natürlich nicht mehr lang sein, wie der Rohr breit ist. Bei mir sind das ungefähr 4 cm breit. Dafür hältst du den Nägel, hältst du gut fest und klappst ganz dus und vorsichtig mit deinem Hummer auf den Nägel. Voilà, da kannst du den Rest schon dran drücken. Und das machen wir ganz oft an den Nähen. Wenn du mehr Nägel dran klappst, wird es natürlich mehr lang dauert, bis die Kerne von oben nach unten durch sind. Das sieht so aus dran. Falls du mehr kleine Regenmacher willst machen mit einem Rohr von einer Küchenrolle, da brauchst du natürlich keinen Hummer. Du kannst aber eventuell einen Nål benutzen, für kleine Löcher dran zu machen. Das geht ganz einfach. An die Löcher könnt du jeweils so ein Klammer dran. Nicht selbst wie bei dem größeren Regenmacher als doch hier so. Wenn du mehr Klammern dran machst, wird es nur mehr lang dauert, bis der Reis durch ist. Also wird es mehr noch Regen klingt. Wenn es auf einer Platz nicht so gut geht, für ihr Loch zu bohren, dann geh einfach ein bisschen neben dran. Heinst du also auf einer Platz ein bisschen mehr fest wie neben dran. Du siehst, ich bin ungefähr an der Haltschend, aber bis jetzt sieht es so aus. Mittlerweile bin ich ganz fertig damit, aber wenn ich Reis dran mache, da klingt das schon so, wie das soll sein. Aber der Reis lief natürlich schon raus. Das hier noch ab. Dafür muss ich noch 2 Deckeln wieder machen. Dafür hole ich mein Blatt vorbei. Und für die richtige Moos vom Rohr rauszufangen, setze ich das drauf und fahre einen mit dem Bleistift rundherum. Am besten mache ich das am Rand von meinem Blatt vorbei, für dass ich nicht so viel vorbei verbütze. Da schneiden wir die 2 Runden raus. Da kann ich die mit dem Push wieder pushen. Dafür kann ich so rundherum fahren und das mit der Schere abschneiden. Da lege ich das Blatt vorbei drauf, also mein Deckel. Und da pushe ich den einfach fest. Voilà. Und dann kann ich nur von der anderen Seite wieder drücken. Ich kann dann auch einfach mit so Stecker fest pushen, so wie es eben für dich am besten geht. Pass auf, dass es dann nur dicht ist. Weil sonst fällt der Reis natürlich raus. Dafür gehe ich ganz rundherum, für das nirgends mehr ein Loch ist. Da ist noch ein kleines Loch. Und noch hier ist noch ein kleines Loch.
wenn ich nur mal da rüsseln an der Reis hin und her schießen, da fällt das ganz gerne raus. Lo ist dicht. Mengen ich mal. Komm, wir probieren mal. Tipptopp. Da können wir den Reis auffüllen. Voilà. Lo funktioniert es schon mal. Aber so richtig schön ist es noch nicht. Dafür muss man noch ein bisschen dekorieren. Bei dem anderen Regenmacher aus dem bisschen stabile Kartonsrohr, da habe ich eine Chance, da sind Deckeln drin. Da ist zum Beispiel ein Rohr, mit dem du Sachen per Post verschickt gehen. Vielleicht hast du ja so einen daheim. Oder eben noch ein Rohr, wo Kandisprobier darum gewickelt war. Hier können wir den Reis einfach so dran machen, innen ist den Deckel drauf. Für das nicht so viel Dolange geht wie bei mir, benutzt vielleicht lieber einen Trichter. Weil bei mir leider alles voller Reis. Wir spritzen das nur ab. Dann machen wir den Deckel drauf. Und dann ist auch der fertig. Aber auch den ist, genau wie unsere Kleinen, noch nicht so ganz schön. Dafür wollen wir auch den noch ein bisschen dekorieren. Für die Größen benutze ich dafür Papier Mâché. Dafür habe ich meinen Leim, also meinen Papp, schon fertig gemacht. Und ich hole dafür die Zeitungsschnipseln und ich mache die wieder fest. Dafür brauche ich ein bisschen Papp und dann die Einzelzeitungsschnipseln. Einfach drüber verteilt. Wenn du fertig bist, das Ganze mit Zeitungspapier anzukleiden, da kannst du schöne farbige Papier holen, für zu dekorieren. Ich habe so farbige, durchsichtige Papier geholt und die verteilen ich auf dem ganzen Regenmacher. Voilà. Und so sieht es aus, wenn er fertig ist. Für den anderen Regenmacher können wir einfach ein Blatt Papier holen und das rundherum wickeln. Gucken, dass das fest rundherum gewickelt ist. Und dann pushen wir das fest, entweder auch mit so einem Push oder mit einem Pushstift. Und da können wir auch das dekorieren. Entweder du malst es farbig mit Farben oder du schaffst auch mit Papier Mâché und mischst farbige Papier rundherum. Wenn das fertig ist, sieht das so aus. So gesehen also als zwei Regenmacher aus. Wenn wir die richtig spielen, das sehen wir gleich. Für den Regenmacher zu spielen, gibt es zwei verschiedene Möglichkeiten. Erstens, wie so ein Shaker hin und her. Zweitens, hin und her nur oben und nur innen, für das es klingt, wie wenn der Regen gefallen. Arm da dicht. Und der zweite. Am meisten Spaß macht Musik immer, wenn ich zusammen spielen kann. Und dafür wollte ich eigentlich mit den Kongas spielen, aber am Regenmacher. Aber ich schwinde mit zwei Händen, ich kann nicht beides mal nehmen. Dafür musst du mal helfen. Immer dann, wenn ich Rhythmus auf den Kongas spiele, dann möchtest du der Teil. Aber wenn ich ganz sehr auf den Kongas wirbeln, so wie das heute, dann möchtest du auch so ein bisschen wie ein Wirbel drehen. Bist du bereit? 1, 2, 3, an! Wow, das war cool. Vielmals merci. Ich wünsche dir viel Spaß mit deinem Regenmacher.